Jawohl, zurück im Haus der Chaoten. Und es geht weiter mit Sims 3. Ja gut, wo sin mer stehn geblieben? Scheinbar schlofen alle, ja? Moment einmal. Meine Bedürfnisse. Ja, bei der Jenny dauert es noch. Was hat sie? Ein Puppenhaus möcht sie kaufen. Das können mer durchaus machen. Pass auf, er steht hinauf. Ja, Nick. Sie erst recht, Nick. Aber die Carla ist ziemlich fit schon, schön. Und zuletzt haben wir ja davon gebastelt. Unser Garten. Schaut auf jeden Fall geil aus. Gefällt mir immer noch. Ja, Moment einmal, wenn die alle schlofen, dann heißt das wahrscheinlich spulen. Wo ist denn der andere hin? Weg ist er. Ist eh gescheiter. Jetzt hätt ich schon gemeint. Automatische Türen. Das war unser Katz. Ja, Moment, ich wollt spulen. Machen wir den da. Und mein Patch hat wieder Dinger gelöscht, gell? Also mein Mod. Damit die Performance besser bleibt. Im Moment hängt die Framerate auf 30 fest. Geil. Selten. Jetzt haut es runner, also unter 20. Scheiße. Die kann sich nicht entscheiden. Ja, Carla, stehst du mal auf? Okay, Carla fit und sie möcht als erstes Pflanzen gießen. Wir haben keine. Tut mir leid. Und die hat ja zuletzt, gell, hat die einen kennengelernt. Einen Typen. Einen Muskelbepackten. Und zwar war das der da. Der Marty Keaton. Der hat romantische Interesse. Seine bekannten Merkmale sind guter Küsser. Und er hat eine Partnerin schon. Ein Betrüger. Ach so, eine Sau. Bescheißt seine Partnerin. Zocken, du tust nicht zocken. Dieser Krach wieder, du tust schreiben. Und zwar muss ich noch immer das Mazas-Puzzle weiterschreiben. Mach das. Und die für Katz? Streunende Katze. Geht aber nicht mir. Tut die da, Haschi? Schmarotzen. Und die anderen zwei schlofen, scheiße. Ja gut, sie schreibt, ich tät sagen, der Karl, wenn er aufsteht, kann er sich gleich mal Plasma holen. Und er muss jetzt seine Blase entleeren. Sonst, glaub ich, bepisst er sich. Die Jenny, die kann eigentlich. Weiß nicht. Was haben wir denn für Reste? Es gibt Hotdogs zum Frühstück. Passt immer. Er muss da essen. Der kriegt einen Herbstsalat. Er ist auf Diät. Und er muss duschen. Und brunzen muss er auch. Scheiße. Pizza bestellen. Das kann man nächstes Mal machen. Ja gut, alle beschäftigt und ein neuer Tag bricht an. Müssen wir gerade mal aufstehen. Schrott sammeln. Das kann er gleich machen, gell, der Karl schön. Wir haben nämlich gleich als Nachbar haben wir einen Schrottplatz. Da drüben. Geil. Kann er zusammen gehen. Was gibt's denn da schon? Ein Regal. Oh, die Verlockung. Ich mach's. Haben wir noch nicht gemacht, gell, in der neuen Nachbarschaft. Warum steht denn da eigentlich eine Mülltonne, ha? Da wohnt keine Sau. Oh, die Framerate. War so eben auf 60 hängen geblieben. Fallt wieder runter. Ich mag mich nicht. Ja gut, die Carla hat neie Kapitel fertig. Und der Karl war zuletzt auf Geisterjagd, gell? Er war ein Ghostbuster. Hat er die noch? Ich mein, die hab ich verkauft. Und dann muss ich in einem Restaurant essen. Pass mal auf. Das kann er anschließend machen. In was für ein? Wo soll der essen, ha? Da erinnert. Zum kleinen Korsen. Und wo ist der? Ist er das? Der Imbiss Leckerschmecker. Geil. Was ist denn passiert, ha? Ja, wo ist der kleine Korse? Haben wir gar nicht. Das ist das einzige Restaurant, oder wie? Na, da ist. Bistro Zum kleinen Korsen. Von 11 bis 23 Uhr. Jetzt haben wir's 8. Ja gut, das wird ein bisschen dauern. Ich schick ihn zum Zerstören. Ja, das dauert ein bisschen, gell, zum Aufbauen. Ja, Karl, ein bisschen schneller. Jetzt, sag das. Und jetzt ist gleich das Auto weg. Zauberei. Mit C4. Oh, Burgess. Oh Gott. Er geht hin, schön. Alter. So, das ist er. Das Auto. Hau das weg. Der Schrottteile. Seine Lieblingsbeschäftigung. Jawohl, geht das. Weg mit dem Scheiß. Sehr gut. Glaub ich auch. Gruppenmahlzeit für Milton Seehase. Kann er vergessen. Das ist mein Butler. Ich koch doch nicht für meinen Butler. Der soll doch für mich kochen. Da tu ich einen Butler einstellen und dann koch ich für ihn. Ja, bin ich blöd? Wenn das. Die pummeln auch andersrum. Hey, Baby. Sag dir mal. Gotts Willen. Vom Beruf Vogelscheuche. Was gibt's denn da schön? Bergen. Ah, ich kann da einen Schrott sprengen, schön. Geil. Den Berg kann ich auch sprengen. Schauen wir mal. Da kann er sich austoben, schön. Das ist super. Das tu ich bergen. Den Haufen. Oh Gott. Was passiert denn, wenn ich den ganzen Haufen in die Luft jag, ha? Oh, schön. Wahrscheinlich werden sie mich gleich verknacken. Was war denn das jetzt? War nicht viel. Das Ding da drüben im Berg, was ist denn das? Ein Globus. Geil. Alter. Der schimpft schon wieder. Was kommt jetzt so? Der Haufen, oder? Alter. Geil. Hätte aber ein bisschen mehr sein können, ha? Das bombastischer hätte es sein können. Aber gut. Und ich muss wieder heim, dringend. Einen verbesserten Gegenstand bauen. Ein Spielzeug bauen. Ich hab ja eigentlich mein Ding verkauft, gell? Beziehungsweise in der alten Wohnung lassen. Meine Werkstatt. Also die Beng. Aber i kannt em ja eigentlich widder ane kaffe, oder? I hab ja Platz, oma schön. Schau sie an. Sie flirtet, geh weg. Du verhauter Butler. Schau, sie flirtet beim Butler. Mikey, du musst ja mal traurig. Denk das, er is schon traurig. Diese Betrügerin. Er is außer Haus und darf arbeiten. Und sie bescheißt mit dem Butler. Jetzt is er luder, ha? Schön. Mikey, da is dei Frau. Oh Gott, schön. Dieser Butler, der kann mal. Dieser Butler kann mal verdroschen, ha? Wo is er denn? Schieß, sie rennt em noch. Darf das wahr sein? Jenny, du hast Verbot. Geh weg vom Butler. Ab sofort musst du mehr putzen. Du, der weg, tschü. Chihuahua Tuchu. Jetzt muss ich mal streiten mit dem. Das da nicht noch was passiert. Jawohl, sag das, Minus. Jawohl. Zub Jahani Mas. Jetzt schlemmt er sich wieder ein. Feindin werden, das is gut. Sag das. Geht schon. Zamadansu. Shaba. Chief Johnny Safasim. Manchubal. Milton ist sehr wütend auf Jenny. Das ist gut. Das ist ganz gut. Jetzt aber. Ab geht's. Alter, er wollt doch kämpfen. Wo is er jetzt hingegangen? Ja, geht der, oder wie? Schön. Er is abgehaut. Ich glaub, ich hab ihn vertrieben. Scheiße, ich hab keinen Butler mehr. Aber ich hol mir einen neuen. Is mir wurscht. Ich hol mir einen neuen Butler. Jenny, darfst gleich anrufen. Du hast ihn verscheicht. Darfst den neuen einstellen. Und zwar, pass auf. Dienste rufen. Telefon, ja, gleich. Wird wahrscheinlich der Butler sein. Zibu, Zobe Laga. Ja gut, neuer Butler. Heftig. Jetzt hoff ich, es kommt nicht der gleiche. Sag mal, Hubertus, was du? Ja, Moment mal, da ist Chaos. Zirkeltraining. Etwas Training für die Jenny. Nie verkehrt. Aber erst dann nach der Arbeit, gell? Jetzt nimmer. Zazarila. Ja, sag einmal, hör, du Sau. Ja, buht mich aus. Bist du für einer? Der Gage Briody. Ein Paparazzi. Komm her, ich sauf dich aus. Brauch dein Blut. Chauncey Bibsa Gossage. Ja gut, hat die hingehaut. Kann ich denn? Ja, sag mal, Karl, geh mal heim. Alle meinen, er wohnt da schon, wie er ausschaut. Er schaut aus wie so ein Müllhaufen. Geh bloß heim, Alter. Er liest wieder. Karl, heimgeh. Alter, du bist bald tot. Begraben unter Müllhaufen. Du, nicht schön. Der Rock'n'Roller. Oh. Hey, der Marty, der Betrüger. Und da ist die Molly. Und die Monika Morris. Hey, was is denn das für eine? Die lacht mich aus. Jetzt is eine Butlerin schön. Ich werd narrisch. Jetzt werd ich wahrscheinlich dann der Karl annewerfen. Oder der Mikey. Oh, Suna. Gut, die Jenny is in der Arbeit. Und er misst mal dringend Plasma essen. Plasma trinken, besser gesagt. Die Eileen, die neue Butlerin. Okay. Bin zufrieden. Wie hat die geheißen? Eileen Böhming. Alter, wo kommt denn die her? Aber sie hätt sich eigentlich ein bissel attraktiver kleiden können, ha? In unserm Männerhaushalt. Tut jetzt sagen, hat denn der eigentlich keine Arbeit, ha? 3 Stunden tanzen. Wo soll denn der tanzen? Daheim. Ja, Zeugen berichten, der Karl hätt wieder was kaputt gemacht. Standard. Die Carla hat die nix zum tun. Nach Hause einladen. Wen denn? Was tut die? Milton Seehase, was? Mit Marty treffen, oh. Und der Milton kommt gleich um. Super. Der Gage. Dem muss ich auch mal die Meinung geben.